Immer wenn ich Popcorn so mache, fragen mich alle nach dem Rezept. Für das heutige Rezept schneiden wir 200 Gramm Speck, genauso wie ich es mache. Ich gebe alles in einen Topf und lasse es anbraten. Ich bin mir sicher, du wirst zurückkommen, um mir zu danken. Dann schneide ich 200 Gramm Kalabrischen. Es ist super einfach, praktisch und schnell zubereitet. Es gibt keinen Grund, es nicht zu versuchen. Ich gebe etwas Öl in einen Topf. Dann kommt die Wurst hinein und wird angebraten. Und bevor ich es vergesse, sag mir, aus welcher Stadt du uns zuschaust, damit ich dir einen besonderen Gruß schicken kann. Der heutige Gruß geht an Lena Schäfer aus Heidelberg. Ich freue mich, dass dir unsere Rezepte gefallen. Der Duft ist einfach herrlich. Als nächstes geben wir eine Tasse Popcorn-Mais dazu und rühren mit einem Spatel um. Dieser einfache Trick wird deinen Nachmittagssnack verändern. Jetzt fügen wir einen Esslöffel Hühnergewürz hinzu. Das ist die Geheimzutat, die unserem Rezept den besonderen Geschmack verleiht. Wenn ich das meinen Freunden zeige, sind sie jedes Mal erstaunt und fragen, woher ich das gelernt habe. Wenn du ein schnelles und einfaches Rezept suchst, hier ist es. Jetzt den Deckel drauf und das Popcorn komplett aufpoppen lassen. Diesen Trick habe ich von einem Freund, der im Kino arbeitet. Er meinte, das sei das Geheimnis, das viele Leute jeden Monat herausfinden wollen. Kein Problem. Ich teile dieses Wunderrezept gerne mit euch. Wenn du noch zweifelst, probier's zu Hause aus und erzähl mir, wie es dir gefallen hat. Seit dem ersten Mal gehört es zu meinen Lieblingsrezepten. Ich kann kein anderes Popcorn mehr essen. Jetzt kommt die Wurst aus der anderen Pfanne wieder dazu und wir mischen alles. Mein Tipp: Bereite dir einen Eistee dazu oder alternativ ein Softdrink oder natürlicher Saft. Filme zu Hause schauen war noch nie so lecker. Lad deine Freunde und Familie ein, diesen Moment mit dir zu teilen. Sie werden begeistert sein. Ich wette, du hast noch nie etwas Ähnliches probiert. Ich bin mir sicher, es wird zur Gewohnheit in deinem Zuhause, so wie bei mir. Wenn ich das mache, bleibt nie etwas übrig.